Warum bauen wir uns in Deutschland keine elektrischen Schleifmaschinen selbst? Der Handwerker beginnt damit, das Schleifband mit einem Marker zu markieren. Er verwendet einen Anschlagwinkel und einen Bleistift, um einen Schrägschnitt auf dem Schleifband anzuzeichnen. Sobald der Schnitt erfolgt ist, trägt der Handwerker einen starken Kleber auf die Schräge des Schleifpapiers auf. Und dann verwendet er ein kleines, flaches Stück Holz, um die Verbindung festzupressen. Er fixiert die Verbindungsstelle mit einer Schraubzwinge, um maximalen Druck während des Trocknens zu gewährleisten. Sobald er fertig ist, baut er alles zusammen und trägt eine dünne Schicht Cyanacrylatkleber auf den Teil auf, der die Verbindung überlappt. Er legt das fertig montierte Schleifband präzise auf das Gerät. Und jetzt schauen Sie sich das Endergebnis an.